Dieses High-Protein Cookie Nutella Eis hat ganze 45 Gramm Protein und erleichtert mir meine Abnahme. Wir haben hier eine Basis aus fettarmer Milch, Whey im Geschmack Butterkeks und einer zuckerreduzierten Cookie-Teig-Mischung, die lässt das Ganze richtig schön keksig werden vom Geschmack. Alle Zutaten in den Behälter und für 1 Minute mit dem Startmixer gut durchmixen, bis ihr eine gut dicke Konsistenz habt. Dann darf das Eis für 24 Stunden gefrieren. Nach kurzem Antauen unter heißem Wasser, um Eiskristalle zu schmelzen, in den Ninja Creamy of Light Ice Cream. Die Textur wird jetzt krümelig sein, das ist aber normal, bitte keine zusätzliche Flüssigkeit dazugeben, so kann es nämlich matschig werden. Dann Seiten abkratzen, um die restlichen Eiskristalle zu entfernen und wieder rein mit der Einstellung mixen. Zum Schluss mit einer zuckerreduzierten Nutella-Ersatz toppen und genießen. Das ausführliche Rezept gibt es wie immer in der Beschreibung. Für mehr solcher Rezepte vergiss nicht mir zu folgen.